Hallo Leute und ganz herzlich willkommen zu diesem neuen Video auf meinem Kanal. Einige von euch haben sich ein Singing You, Singing, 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 Singing You to Sleep Video gewünscht. Und hier ist das Video. Ich hatte einige Liedideen, die ich mir auf einer Liste geschrieben habe. Und ich glaube, ein paar Lieder sind auch von euch dabei. Da habe ich in meinem Community-Post ein Kommentar reingeschrieben, worunter ihr dann eure Liedideen einschreiben konntet. Ich habe das nicht so ganz bedacht. Also ihr hattet eigentlich überhaupt gar nicht so viel Zeit, da überhaupt irgendwas reinzuschreiben, weil ich das relativ frühmorgens gleich geschrieben habe. Ich weiß gar nicht mehr. Und ich habe es aber an demselben Tag noch aufgenommen. Das heißt, es war etwas schwierig. Das war nicht so ganz durchdacht. Das nächste Mal lasse ich euch auf jeden Fall mehr Zeit. Aber ich habe auf jeden Fall eine ganze Liste voll mit Liedern, die ich euch in Soft Spoken vorsingen werde. Und ja, ich hoffe sehr, dass euch das Video gefallen wird. Ich weiß, dass einige Soft Spoken nicht so mögen. Das tut mir natürlich sehr leid. Ich hoffe, das Video gefällt euch trotzdem. Und wenn nicht, dann habe ich ja noch andere Videos auf meinem Kanal, die euch vielleicht besser gefallen. Aber ich hole jetzt auf jeden Fall mein Handy und dann legen wir los mit den ersten paar Liedern. Und das erste Lied, was ich vorsingen werde, ist Afterglow von Ed Sheeran. Das ist, glaube ich, relativ neu. Aber ich finde das mega schön. Ich werde auf jeden Fall ein Stück nach hinten weiter weg von dem Mikrofon gehen, weil ich ja Soft Spoken mache und das relativ laut werden kann. Und deswegen, ja, wir legen los. Stopp the clocks, it's amazing. You should see the way the light dances of your head. A million colors of hazel, cool and red. Saturday morning is fading. The sun's reflected by the coffee in your hand. My eyes are caught in the gaze all over again. We were love drunk, waiting on a miracle, trying to find ourselves in the winter snow. So alone in love, like the world had disappeared. Oh, I won't be silent and I won't let go. I will hold on tighter till the afterglow. And we'll burn so bright till the darkness softly clears. Oh, I will hold on to the afterglow. Oh, I will hold on to the afterglow. The weather outside's changing. The leaves are buried under six inches wide. The radio is playing. I ain't unwind. This isn't a dimension. This is a level where we lose in track of time. I'm holding nothing against it, except you and I. We were love drunk, waiting on a miracle, trying to find ourselves in the winter snow. So alone in love, like the world had disappeared. Oh, I won't be silent and I won't let go. Oh, I will hold on tighter till the afterglow. I will burn so bright till the darkness softly clears. Oh, I will hold on to the afterglow. Oh, I will hold on to the afterglow. Okay, erstes Lied ist vorbei. Und dann gucken wir gerade mal nach dem zweiten Lied. Okay, das zweite Lied hat sich jemand von euch gewünscht. Und zwar ist das hier mit dir von Vincent Weiss. Und ich finde das Lied mega, mega schön. Ich habe mich sehr gefreut, dass es jemand kommentiert hat. Und wir legen los. Das Gefühl will nachts durch die Straßen ziehen Uns nach Ewigkeit mal wieder sehen Wenn der ganze Stress sich in Luft auflöst Und euphorie durch die Erde Und schwimmt fast so, als wäre gar keine Zeit vergangen In dieser Sekunde fühlt sich's wie früher an Als so verdammt leicht ist, wenn du dabei bist Ich will nie woanders sein Wir lassen uns treiben, lass uns zu weit gehen Ich will nie woanders sein Anders sein Die meisten zogen woanders hin Nach Hamburg, München oder Berlin Wir schaffen's nicht mehr so oft im Jahr Doch haben nie vergessen, wie nah wir waren Fast so, als wäre gar keine Zeit vergangen In dieser Sekunde fühlt sich's wie früher an Weil's so verdammt leicht ist, wenn du dabei bist Ich will nie woanders sein Wir lassen uns treiben, lass uns zu weit gehen Ich will nie woanders sein Oh, hier mit dir Das ist der beste Ort der Welt Oh, hier mit dir Das ist die beste Zeit der Welt Weil's so verdammt leicht ist, wenn du dabei bist Ich will nie woanders sein Wir lassen uns treiben, lass uns zu weit gehen Ich will grad nie woanders sein Ja Das war auch noch das zweite Lied Das dritte Lied ist von Justin Bieber Und zwar das Lied Mark My Words Ich find das Lied Super, super schön Und ja, das ist das dritte Lied heute Ich weiß gar nicht, wie viele Lieder wir insgesamt haben Mal schauen, wie lange das Video mit Wir lassen uns das dritte Lied In every way I will So I heard it all before Falling in and out of trust Trying to rekindle us Only to lose yourself But I won't let me lose you And I won't let us just fade away After all that we've been through I'ma show you more than I ever could say You're the only reason why Oh, I don't wanna live a lie Mark my words Mark my words Das nächste Lied heißt Hold me while you wait Ich weiß gar nicht, ich hab das schon in meinem letzten Singing you to sleep video drin war Wenn ja, tut's mir leid, aber Ja I'm waiting up Saving all my precious time Loosing I'm missing my same old loss Before we learned our truth Too late We're starting to fade Fading away So tell me, can you turn around I need someone To tear me down Or tell me, can you turn around But either way Hold me while you wait I wish that I was good enough If only I could wake you up My love, my love, my love My love, my love, my love Won't you stay a while? Tell me more Tell me something I don't know Did we come close Did we come close Too heavy and all If you're gonna waste my time Let's waste it right? Let's waste it right And hold me while you wait I wish that I was good enough If only I could wake you up My love, my love, my love, my love, my love Won't you stay a while? This is you This is me This is all we need Is it true? Faith is shaking But I still believe This is you This is me This is all we need So won't you stay a while? Ja, das war das nächste Lied Und was kommt jetzt? Jetzt kommt das Lied Crazy in Love Davon gibt's natürlich die schöne Akustik-Version Ähm, die ich sehr, sehr mag Ja, aber jetzt sing ich euch das mal vor I look and stare so deep in your eyes I touch on you more and more every time When you leave, I'm begging you not to go Call your name two, three times in a row Such a funny thing for me to try to explain How I'm feeling and my pride is the one to blame Cause I know I don't understand Just how your love can do what no one else can Got me looking so crazy right now Your love's got me looking so crazy right now Got me looking so crazy right now Your touch Got me looking so crazy right now Got me hoping you page me right now Your kiss Got me hoping you save me right now Looking so crazy, your love's got me looking, got me looking so crazy, love When I talk to my friends so quietly Who you think he is, look at what you did to me Tennis shoes, don't even need to buy a new dress If you ain't there, ain't nobody else to impress It's the way that you know what I thought I knew It's the beat that my heart gives when I'm with you But I still don't understand Just how your love could do what no one else can Got me looking so crazy right now, your love's got me looking so crazy right now Got me looking so crazy right now, your touch Got me looking so crazy right now Got me hoping you page me right now, your kiss Got me hoping you page me right now Looking so crazy, your love's got me looking, got me looking so crazy, your love Das nächste Lied ist vom lieben Philipp Beusle, finde ich auch ein sehr gutes Lied und zwar heißt das Wie soll ein Mensch das ertragen? Das kennen glaube ich auch einige von euch, ich finde das Lied so so schön. Stell dich vor meine Mitte, leg dich in jede Figur, werf dich in jeden meiner Schritte. Ich tanze für dich, wohin du willst. Ich gehe rüber ins Fenster, um zu sehen, ob die Sonne noch scheint. Hab so oft bei schwerem Gewitter deine Hände geweint. Wie soll ein Mensch das ertragen, dich alle Tage zu sehen, ohne es einmal zu wagen. Dir in die Augen zu sehen, stell dich vor meine Mitte. Leg dich in jede Figur, werf dich in jeden meiner Schritte. Ich führe dich, wohin du willst. Wie soll ein Mensch das ertragen, dich alle Tage zu sehen, ohne es einmal zu wagen, dir in die Augen zu sehen, zu sehen, zu sehen. Und das geht noch so ein bisschen weiter, aber dabei sehe ich die Melodie nicht mehr so ganz. Ja, ich finde das Lied ja mega mega schön, aber wir machen weiter mit dem nächsten Lied. Ich hoffe übrigens sehr, dass mein Handy keine Störgeräusche verursacht, weil ich ja neben dem Mikro mit dem Handy stehe und das gibt dann manchmal so ein Rauschen. Und ich hoffe, dass entweder es kommt überhaupt gar nicht vor, das hoffe ich natürlich sehr stark, oder ich hoffe auch, dass es euch einfach nicht so stört. Falls das nämlich vorkommt, tut es mir mega leid, aber ich kann da leider wirklich überhaupt gar nichts ändern. Ja, ich hoffe, es stört euch nicht allzu sehr. Aber wir machen weiter mit dem nächsten Lied und zwar I Love You von Billie Eilish. Und bei dem Lied bin ich mir auch gar nicht sicher, ob das schon in dem anderen Single You Just Leave Video vorkam. Ich weiß nicht mehr genau, aber ich glaube, ich weiß es nicht mehr, egal. Ich hoffe, es stört euch nicht, wenn das zweimal jetzt voll kam. Aber wir machen mal weiter. It's not true. Tell me I've been lied to. Crying isn't like you. Ooh. What the hell did I do? Never been the type to Let someone see you right through? Ooh oh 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 ooh Maybe won't you take it back So you were trying to make me laugh And nothing has to change today You didn't mean to say I love you I love you And I don't want to Maybe won't you take it back So you were trying to make me laugh And nothing has to change today You didn't mean to say I love you And I don't want to Ja, das ist übrigens extremst, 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 extremst anstrengend In diesem Soft Smoken zu flüstern Ja, das ist schon wirklich anstrengend Ich hoffe trotzdem, dass euch das gefallen hat Ich weiß jetzt gar nicht, wie lang das Video jetzt eigentlich wird Weil ich jetzt eigentlich Lieder doch nicht gesungen habe Weil, keine Ahnung, die mir doch gerade nicht so gefallen haben Aber, ähm, ich hoffe, es reicht für ein Video aus Ich hoffe, es ist für euch lang genug Und, ähm, ich hoffe auch sehr, dass es euch gefallen hat Schreibt mir mal gerne unter dieses Video eure Lieblingslieder Weil dann habe ich die schon mal hier unter diesem Video Und kann die dann für das nächste Singen-You-Sleep-Video Einfach hier in die Kommentare gehen Ähm, weil dann habt ihr jetzt genug Zeit, eure Lieder mit reinzuschreiben Und ich kann mir die halt auf meine Liste draufschreiben Und im nächsten Video singen Genau Aber, ich glaube, das war's auch Ich glaube, ich lasse die Lichter ketten Ich finde die mega süß Ihr habt, glaube ich, auch Einige von euch haben geschrieben, dass ihr die auch gut findet Und deswegen lasse ich die, ich finde die wirklich cute Und, ähm, ja, das war's auch von meiner Seite Und ich würde sagen, wir sehen uns einfach im nächsten Video Und, ähm, ich hoffe sehr, dass euch das Video gefallen hat Auch wenn, wie gesagt, viele Softspoken überhaupt gar nicht mögen Ich hoffe, es hat euch trotzdem gefallen Weil ich wünsche euch auf jeden Fall noch einen schönen Abend Oder eine schöne Nacht Oder einen schönen Tag Kommt ihr ganz darauf an, wann ihr dieses Video guckt Bei mir ist jetzt gerade Mittag Also ich glaube, das bin ich mal Ich hab, ja, halb vier Es ist mega sonnig draußen Ich glaube, ich kann gleich noch ein bisschen schubasieren Aber wenn ihr an euren Pädchen liegt Wünsche ich euch noch eine gute Nacht Schöne Träume Und dass ihr einfach gut schläft Ja Okay Ich wünsche dir und euch eine gute Nacht Gute Nacht Gute Nacht Gute Nacht